Hallo liebe Skorpione, hier ist eure Nachricht mit dem Lebensbaum, das habt ihr euch gewünscht. Ich mache es sporadisch für jedes Sternzeichen, das könnt ihr dann ab 15 Uhr sehen, als kleines Zusatz-Orakel. Und dann legen wir mal los. Was kann ich sehen für den Skorpion, für das Kollektiv der Skorpione? Es geht um Entscheidungen, es geht um neue Wege, es geht um neue Möglichkeiten. Das ist hier die bewusste Ebene. Ich denke, da wird auch viel gegrübelt, welchen Weg soll ich gehen, welche Möglichkeiten eröffnen sich mir. Das sind vielleicht Gespräche und es sind wirklich vielleicht auch so Situationen, wo man schnell mal die Richtung korrigiert, wo man ganz anders entscheidet als sonst, wo man sich etwas begrenzt, wo man sagt, ja, ich lasse mal etwas weg und gestalte etwas auf eine andere Art und Weise. Und das kann für viele hier im beruflichen Bereich sein, dass sich da neue Türen öffnen, dass man sich irgendwo minimieren kann, dass man im kleineren Bereich ja, ich habe es eigentlich so, dass wenn du etwas weglässt oder etwas minimierst, dann gibt es Ernte. Für einen oder anderen sieht man auch die Arbeit auf zwei Wegen, zwei Möglichkeiten, vielleicht auch Nebenjobs, kleinere Dinge, die man umgestaltet, die man neu für sich generiert. Es kann hier sehr plötzlich sein, auch Vertragswechsel, die anstehen, aber man sieht es hier irgendwie zu etwas Besserem, ne? Zu etwas verbindlich Besserem. So, dann haben wir das Schicksalskreuz auf den Beziehungen, also Themen, wo man guckt, wie verbindlich bin ich, was ist mit meinen Kindertagen, inwieweit wirkt das Ganze noch auf mich, wie ist die Verbindung zu meinen Kindern. Ja, hier sind schon sehr viele Personen, man spürt irgendwie Hindernisse, man überprüft seinen eigenen Weg, seine Werte auch, ne? Wo sind Blockaden, wo bin ich nicht treu meinen Weg gegangen, was hat die Vergangenheit mit oder aus mir gemacht. Aber man sieht sehr schön, dass diese Blockaden hier sich beenden. Das Außen spielt eine große Rolle. Ne? Wir werden vielleicht sehr viel geerdeter, wenn wir die Situation außen nicht so doll hätten. Wir sind Umbrüche am finanziellen Bereich. Es kann jetzt hier an die Selbstständigen gehen, das kann an die gehen, die mit Ämtern und Behörden zu tun haben oder die, wo eben finanziell viel stemmen müssen. Man sieht einen Zuwachs, einen Ausgleich. Ja, hier liegt die Geldkarte mit den Blumen. Es ist so, dass irgendetwas, was Aufregung gebracht hat, auch beendet wird. Es kann jetzt auch das Geld der Familien betreffen. Und es wird sehr viel Klarheit im Bereich der Finanzen geschafft. Man sieht hier Veränderungen, die bringen wieder das Gefühl der Sicherheit. Der ein oder andere hat hier die Möglichkeit, sich im häuslichen Bereich neue Türen zu öffnen. Hier liegen Umzüge oder Veränderungen, die im Bereich der Wohnungen sind oder auch im Umfeld. Seht ihr das noch? Ja. Ja, kann auch sein, dass etwas so gestaltet wird, dass es sich der Vitalität mehr anpasst. Ja? Dass man sagt, vielleicht verkleinere ich mich, aber mir geht es dafür besser. Oder eben Themen, die man im Umfeld hat, dass die sich hier langfristig auf einen anderen Weg besser begeben. Hier ist eine große genesende Energie. Hier kann auch sein, dass die Mutterthemen betrifft, dass Umwege endlich aufhören, dass sich Sachen, die, ich sag mal, schwierig oder vergiftet waren oder sich so angefühlt haben, klären. Hier hat man auch das eigene Potenzial, genesende Energie weiterzugeben. Das machen wir alle durch unterschiedliche Art und Weisen. Für einen ist es die Sprache, für eine ist es die Zeit, die wir jemandem schenken. Also hier ist auf jeden Fall sehr viel Energie zur Verfügung, die etwas Genesendes mitbringt. So, das kann jetzt auch das Gegenüber betreffen oder eine verwirrte Situation, die an sich um einen rum ist.
viele Verstrickungen, Möglichkeiten, langfristig Dinge auf den Weg zu bringen. Oder da, wo man eben die Energie reingibt, hier ist ein großes, großes spirituelles Wachstum. Wir haben Sonne, Mond und Sterne, alles nah beieinander, die Schlange noch dabei, klärende Situationen in der Liebe, Überwinden von irgendwelchen Situationen, die ein bisschen den Blues hinterlassen haben, das Entwickeln von Hellsichtigkeit. Vielleicht interessiert der ein oder andere sich verstärkt jetzt für die Astrologie. Hier ist es so, dass man gucken darf bei allem, was man macht, dass man auch genügend Wissen hat, dass man etwas durchsetzt, dass man sich durchbeißt, dass man das langfristige Ergebnis im Auge hat. Der ein oder andere hat vielleicht hier auch dieses Gefühl, ich vertraue meiner Intuition nicht, ich bin durcheinander oder verwirrt. Das lässt sich hier durch Gespräche klären. Es ist auf jeden Fall wichtig, dass man hier guckt, dass man alles weiß. Ne? Das ist nicht so der Schritt, den man macht, wo man einfach mal drauf loslegt, sondern man sorgt umfangreich für Wissen. Kommunikation ist ja an sich sehr wichtig. Hier sind auch so Sachen, da kann man mal Missverständnisse haben oder falsch verstanden werden. Und man spürt es und es wäre hier nicht richtig, das so stehen zu lassen. So, schauen wir ein bisschen weiter, welches Krafttier begleitet uns hier. Reinigung. Ja, das habe ich mir schon gedacht. Hier ist der Mond mit dem Buch. Hier guckt man sich die Gefühle genauer an. Man guckt auch in die dunkelsten Ecken und Winkeln. Man kommt mit sich selbst ins Reine. Es geht auch darum, Licht in alle Angelegenheiten zu bringen, reinigen, nicht weglaufen vor unangenehmen Dingen oder unerledigten Dingen. Hier ist natürlich auch der große Kontakt mit dem Unterbewusstsein. Hier sind sehr viele Belastungen emotionaler Art. Es kann alles Mögliche sein. Und hier darf man echt mal hingucken, sich den Schatten stellen, denen einen Namen geben. Und es geht tatsächlich viel um das Reinigen der Behausung im Innen wie im Außen. Ne? Also auch um die Dinge, die man immer aufhebt oder mitschleppt. Ich selber mache das in letzter Zeit auch öfter, dass ich immer wieder durchgehe und gucke, was habe ich ewig nicht angefasst, was kann weg, was verstopft mich, ne? Wo brauche ich Klarheit. Und vor allem lässt man so eben auch Raum entstehen für neue Dinge. Was möchte uns unsere Seele dazu sagen? Energetische Reinigung, also Reinigung mal 2 sozusagen. Die Umgebung schön gestalten, der ein oder andere möchte vielleicht mal räuchern, einen Frühjahrsputz machen, die Sonne wieder hereinlassen. Das ist ja eine große Klärungsphase für uns, ne? Und ein riesen spirituelles Wachstum oder eine riesige spirituelle Erkenntnis auch. Und wir haben als Glücksimpuls, dass eine schwere Phase beendet ist oder wird. Ihr lieben Skorpione, ich wünsche euch eine schöne Zeit. Ich drücke euch bis bald.